Die 37 Papier, die kann ich mal auch da rausziehen, hä? Zum Bambus. Zum Busbaum. Der, den du vorher in der Küche gehabt hast. Und wo ich einmal will probieren essen zum Morgen. Ja, fein. Eben. Da hat es noch sieben Glas drin. Sag mal, was hat's da alles drin? In dieser Einzelkiste dort. Ja, Ich habe dort irgendwann mal einfach mein Zeug drin da. Ah, so lässig. Das kann ich alles gerade brauchen. Wow. Was habe ich dort gesucht? Dings, glaubst. Oh, ich brauche garantiert eine neue Hacke. In nächster Zeit. Das heisst, ich nehme jetzt da mal ein bisschen raus. Du Böse, machst Eisenwerkzeug? Nein. Doch. Mach ich ja auch. Du Böse, machst Eisenwerkzeug. Ja. So blöd. Oh, was ist denn Schon. Da los? Geht das so nicht da. Buscharbeit. Oh, es wird Nacht. Super, du. So lässig. Da habe ich gesehen in meiner Aufnahme, dass ich da einen riesen Fail gebaut habe. Aber irgendwie hat sich niemand da gemeldet und reklamiert. Das habe ich halt selber müssen machen. Also vor allem, ich bin enttäuscht vom Karl, weil er ist da normalerweise der, der schaut, dass ich da keinen Scheissdreck baue. Und jetzt habe ich da einen riesen Scheissdreck gebaut und er hat es einfach nicht gemerkt. Oh. Gell? Ja, nie nicht. Gell, Hundi? Oh, das war sogar mein Hund gewesen. Ja, Wuffel. Stimmt, den müsste ich auch wieder mal bringen. Wuffel. Karl, kommst du schleipern? Ja, warte. Irgendwie, es hat Leute, die haben das Gefühl, du heisst Karl. Aber das stimmt nicht. Du heisst ja Karl. C-A-L. Für die, die es noch nicht gemerkt haben, jetzt wissen das. Da. C. Also A. so. L. Also, So, genau. Zuerst Karl. kommt ein C. Ja, ein C. Ja, sehe ich auch so. Ein Nachher ein A. Ja. Ah. Okay. Ich lasse es. Und nachher, ja, jetzt bin ich gespannt. Nachher kommt ein L. Ja, ein L. Genau. Und nämlich nicht Karl. Also es ist völlig falsch. Finde ich also daneben. Also nein. Das haben ja mal müssen erwähnt sein, dass er nicht Karl heisst, sondern Karl. Weil es hat ja niemand gern, wenn man. Nein, schau mal das UFO, das wir da in der Luft haben. So lässig, ein Haufen von Blättern. Boah. Schießt mich im Fall gerade an. So Fall jetzt blöd. wirklich. Das glaubst du mir gar nicht, wenn ich das jetzt anschieße. Das ist nicht zum Aushalten. Verkackt. So, das haben wir weggenommen. Da, ba, da, da. Was ist da so epische Musik wie ich? Nö. Nicht. Nicht mit dem Schwert, auch nicht mit der Axt. Hey, also jetzt ist gut. Es gibt leider nicht so viel epische Music Tracks, also Stück, Lieder, wie man auch immer sagt. Und darum hat's halt bei vielen Musikmix sind halt die besten und das sind halt meistens die gleichen. Also entschuldige ich mich für allfällige Wiederholungen, die es da gibt. Das Tut dir fast nicht leid. Ja, du sagst es, nimmst mir das Wort voll aus dem Maul. Jö, herzige Wüste dort. Und herziges Häuschen, muss ich also sagen. Hat's da jetzt noch irgendwo so ein Scheisse? Ja, da hinten. Ich habe irgendwie Bock, irgendetwas zu bauen. Ja, kannst du mir nachher helfen bei dem Ding, dem Turm? Kannst du dann das Dach machen? Nein. Irgendein grosses Dach. Ja, schon so. So, ich hoffe, jetzt da oben hat es kein Ding mehr. Oder da hinten. Da hinten so ein Scheissdreck. Ja, da hinten hat es noch einen. Hast du doch gewusst, oder? Du musst gar nicht meinen, könntest dich verstecken, du blöder Holzblock. Ich finde dich schon, weißt du, und nachher rülle ich dich voll in den Ofen rein und dann wirst du Kohle verarbeitet. Du. Du. Oh, jetzt wärst du hier runtergeseicht. Genau, was wir eigentlich mal könnten machen, wäre so. Nein, ich kann nicht machen. Glas verschlagen. Ja. Nein, eigentlich habe ich auch etwas ganz anderes umstudiert, aber nein, das machen wir nicht. Doch, spuck aus. Nein. Doch. Nein. Ah, du. Ja, ich. Es ist nicht, nein. Das ist es nicht. Jugendfrei, ganz klar. Nein. Das habe ich nicht gemeint. Jetzt habe ich doch gemeint, dass du gemeint hast, dass ich meine, dass du meinst, dass ich meine, dass du meinst, dass es ja nicht jugendfrei ist. Ah. Okay. Ist lässig. Kommst du auch so wenig draus wie ich? Nein. Ich check's voll. Ah, easy. So, jetzt mache ich da einen coolen Turm. Also ich weiss ja nicht, ob er cool wird, aber wir machen den jetzt einfach mal 5 auf 5. Es gibt ja voll den Pötti-Turm. Ja, schon. Das wird auch ein grosser Turm und kein kleiner. So lässig. Hä? Gell, den hast du jetzt nicht gecheckt. Nein, Das ist höchstes Niveau. Viel zu hoch für mich. So, dann gibt's da drei. Dann gibt's da einen und dann gibt's da wieder drei. So, super. Und dann gibt's da wieder drei und da einen. Ah nein, da keine. Das habe ich Da voll muss noch ein gefehlt. Block rein. La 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 la. Da kommt etwas an. Das klingt wunderschön. Ja. Und übersteuerst auch fast nicht. Nein, fast nicht. So, und da noch drei. Genau, du könntest ja unser Waldhäuschen bauen. Also du weißt ja, welches das ich meine, oder? Ja, ich weiß auch nicht, welches. Ich muss wieder Drecksarbeit machen, so sieht es wieder aus. Ja, ist gemeint nicht. Ich meinte, du könntest einfach so faul rumliegen und einfach nichts machen. Nein, aber wenigstens etwas Gescheites. Ja, das hat halt jetzt nicht ganz funktioniert. Oh, es geht genau auf. Du bist am Oh, so. Härten. Gescheit. So. Ich weiss nicht, ob ich den einfach komplett aus Stein soll machen, also Cobblestone. Oder. Wow! Schon noch blöd. Ja, bist ein Dübel, oder? Ein Dübel. Ja. Bist ein bisschen ein Dübel. Ich muss mir voll die Wand reindrücken. Für die, die jetzt das nicht checken haben mit dem Dübel. Ein Dübel ist so ein Teil, wo man in die Wand. Autsch! Wo man in die Wand dübelt, wenn man so ein bisschen Dübel ist. Also. Das Teil, das man früher nimmt, wenn man den Kahl sieht. Damit man dann seine Dummheit kann nicht. Oh, so blöd. Kann in die Wand dübeln. Ja, immer doch. Ein gelber Dübel. Nein, ich könnte ja mal auf Wikipedia gehen und dort Dübel eingeben. Dann kommt sicher etwas Gescheites. Ja, unser Hafen ist eigentlich gar nicht so scheiße. Unser Hafen ist, weißt du, geil. Also mein Hafen. Nein. Aber dein Turm, Mein Turm ist, weißt du, scheisse. Der geht so in die Hose. Nein. Ich hätte einfach. Wenn ich jetzt meinen Scheissdreck noch würde reinschiessen, würde ich jetzt sagen, Ja, erzähl. Dass ich die Stützpfeiler aus so normalem Holz gemacht hätte. Ja, voll. Also, welche meinst du jetzt? Das ganz normale Alpha-Holz. Also das, was es so ewig gibt. Verstehst du? Wir können ja, du kannst ja noch einen zweiten irgendwo hin. Genau, du könntest jetzt einen Zwillingsturm machen, irgendwo dort hin. Also, Dann darf ich wieder Karl. dort rüberlatschen. Schon so sieht's aus. Nein, komm gell? jetzt mal da hin, Karl. Ja, wo bist du? Da. Ich seh dich nicht. Ja, nicht. Meine Breitheit kannst du nicht übersehen. Also, schau. Warte mal, wo bist du? Hä? Ja. Also, schau, dort hin könntest du. Auf diesen Hügel dort könntest du auch so einen Turm bauen, einfach auf deine Art. Dann können wir ja schauen. Nein, du kannst einen ganz aus Holz bauen, ich mache jetzt einen ganz aus Stein. Oder jedenfalls baut du dort dann auch einen Turm und dann können wir vergleichen, wer das der schöner hat. Nein, ist ja Ich kann nicht. gar nicht anfangen zu bauen. Ja, ich weiss, du hast keinen Cobblestone. Ich brauche auch gar keinen. Du brauchst keinen Cobblestone. Easy, habe ich gehört. Ich denke Bricks. Nein. Ja, so lustig. Ich vergöre mich fast. Ich könnte einen Leuchtsturm machen. Nein, voll nicht. Ein Leuchtsturm. Oh weh.